Was bis jetzt isch passiert. Hallo und herzlich willkommen! Oh, Minecraft Varo! Oh mein Gott, wir sind richtig gehypt! Wir dürfen bei einer Schweizer Varo mitmachen und mit dem Siru von Relax TV. 3, 2, 1. Ich kann abbauen. Los, los, Ich bin los. fort. Weg, weg, weg. Nicht zu fest gumpen, nicht zu fest gumpen, nicht zu fest gumpen. Wenn wir Schwerter machen. Hier, Ja, hier wäre perfekt. Hier wäre perfekt, oh mein Gott. Machst du die Werkbank? Machst du Schwert? Ja, ich mache die Werkbank. Ich hoffe, die Aufnahme passt alles bei mir. Ja, sonst wäre es ja gleich. Wir müssten ja eh nur bei einem Kanal. Theoretisch. Aber es wäre dann blöd, wenn einer von uns stirbt und dann der andere hat einfach so: Scheiße, ich muss jetzt bei mir aufladen. So, ups. Ja. Gehen wir hier runter? Nein, ich würde sagen, dort bei dem Bergbiom. Oh! Fuck! Sebu, Zwei! Oh mein Gott! Zwei Herz. Ein halbes Herz! Digga! Iss! Gott. Digga, das wäre mein Tod gewesen. Varo, Ende. Ich hätte nicht alleine wollen, es hat mich der Hure angeschissen. Warte, ich mache eine zweite Brust. Ich bin so verwirrter Mensch. Das ist ganz schlecht. Ja, wir sind doch beide verwirrt. Wir hätten eigentlich Team verwirrt sollen sein. Nicht Team Fitzberg. Ah, Team Fitzberg wäre jetzt schon fast gestorben. Dort bist Oh nein! Es ist mein Tod! Es ist mein Tod! Es ist mein Tod! Ich bin tot. Ja, so, was soll ich jetzt machen? Einfach mal rauf Essen holen und dann etwa dann mal wieder irgendwo runter. Eine Nacht gibt es ja auch Tiere, oder? Oder bin ich dumm? Ich kann nicht mehr sprinten. Oh nö. Dort ist ein Sau. Wirklich? Dort ist ein Sau. Hast du gar nicht? Ja. Soll ich? Ja, töten! Essen! So habe ich. Oder dann hat es so geil. Mein Essensproblem ist vielleicht weg. Oh. Edgar, Edgar, leck, leck. Oh, noch mehr so. Ich Oh, ja. gefressen. Oh. Du musst zuerst noch kochen, bevor 2 Minuten sie- wieder gekippt. Oh. Ja. Oh. 2 Minuten? Ja, 2 Minuten. Das geht nicht durch, aber alleine. Ich komme immer noch nicht klar auf den Tod. Oh, ich bin gekickt worden, Digga, alles nicht dürfen. Nice. Nein. Oh, klar. Gut. Ich habe meine Röffel stehen und schaue, ob wir sterben. Hoffentlich hat die niemand gefunden. Hey, ich bin vielleicht am Arsch. Die Toffen brennen noch? Warum brennen die Toffen? Ist das normal? Es hat nicht weitergebrätelt, hä? Jetzt, was? Ah, da ist niemand in diesem Junk. Dann gehe ich jetzt hier wieder runter. Oh, schau mal, ein Lavasee. Nice. Dias! Ja, guck mal, die. Was? Als ob ich einfach Dias habe. Ich bin in einer Höhle. Oh! Digga. Digga. Was Ist alles machst du? gut, alles gut, alles gut. Es wäre vielleicht jemand fast gestorben. Ja, gut, ich glaube, es geht eh niemand Hand in dem Fall. Ich könnte auch die Koordinaten sogar Ich offen weiss lassen. nicht. Ich weiss es nicht. Ja, ich vielleicht kannst du gehen hunten, weil niemand mit Hand rechnet. Oh, jetzt rechnen sie nicht. Ich spawn nicht. Sebu, Was? Was? ich spawn in Lava auch. Wieso? Bist du ausgeloggt? Ich habe einen Block weggebaut. Ja. Dann kommt die Lava zu fließen und dann bin ich ausgeloggt. Nein! Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu Varo. Es ist, glaube ich, noch jemand auf dem Server. Aber ja, gehen wir mal schauen. Hallo und herzlich willkommen! Ich wäre noch Stimmt. dabei. Der Sebu ist. Nein, ich brenne. Ah. Ich Wirklich kann keinen brennst? Block, Ah, ja, ja, stimmt. ja, ich kann keinen Block platzieren. Aber Ah, ich du gehe einfach. kannst nie nachher. Ja, mal, Kannst weg. ich kann hinterziehen, es längt schon. Ich bin noch voll. Ja, du kannst ja easy spawn. Geil! Halb live. Brennen. Immer noch. 4,5 Nein. Herz. Nein. 4 Herz, ich kann mich nicht Nein. löschen. 3,5 Herz. 3 Nein. Herz. 2 Herz. Bau dich ein, bau dich ein. 1,5 Herz. 1 Ja, Herz. jetzt. Iss! Ich bin verbrannt. Was? Nein! Nein! Aber ich bin so lang weg, ich bin so schon lang weg gewesen, ich bin direkt Und raus. du bist schon unser. Oh. Ja, Rüstung an, ich bin voll crack gewesen. Was? Also in dem Fall hat sich's erledigt mit Varo schneiden. Ah, so gut. Hier ein trauriges Bild von einem brennenden Bär. Ja, jetzt kann man wenigstens eine Mühe geben. Oh nee! Ich glaube, so schnell ist noch niemand im Varo gestorben. Also weißt du, bei Folge Join. Ja, es ist. Ja, ich bin halt den letzten Block abgebaut vorher. Dann bin ich ausgeloggt gewesen und dann habe ich halt die ganze Zeit schon gebrannt. Ich weiß nicht, ob es mir den Schaden auf das Mal hat gegeben. Ja, Alter, das wär's gewesen mit Varo, hä? Ich bin gerade ein bisschen erleichtert, weil ich jetzt auch unbedingt wollte kämpfen. Und niemand wollte, alle wie voll Dia Und niemand, ja genau, niemand hat wollen, also oder erst eben in 3 Tagen. Gerade der Phoenix, der jetzt gerade vorher raus ist, grüße dich, hat die 3 Tage erst wollen, ja, Varo spielen, aufregen, kämpfen, ist voll Dia und hat noch, glaube ich, verzaubern. Und der andere da, Zeppi, hat ja Bücherei gefunden. Unterirdisch beim Ende und hat von dort her in die Sharpness 4 Schwert. Krass. Und Ding so da, die Daddies oder wie heisst Pappis? Pappis, ja. Die sind auch verdammt krass. Portugiesische und schweizerische Pappis. Ja, grüße euch, falls ihr das schaut. Ach nö, Team Fitzbär ist endgültig tot. Vor allem Und beide an Lava. Lava. Beide an Lava. Ist das nicht eine höhere Botschaft? Zum Glück haben wir vorher noch so Mühe gegeben mit dem Scheiß verpixeln. Koordinaten verpixeln so. Also. Wir haben nicht gekämpft, wir sind beide an Lava gestorben. Aber wir haben uns auch, glaube ich, am meisten Mühe gegeben für alle Videos. Was ich habe gesehen von den anderen, ich weiss es nicht. Wir haben uns wirklich Mühe gegeben. Wir sind Gewinner von den Herzen, egal was Ich bin war. einfach froh, haben wir PvP geübt, weil ohne das. Ja, ich sag das, wir wirklich, also Leute, wir wirklich geübt. Vorher, weißt du, mit Lava immer setzen, mit Wasser setzen, richtig, und das sich löschen und Goldöpfel essen. Wir gar nicht wissen, Goldöpfel so effizient kann sein im PvP. Mit Gabbing und allem. Richtig krass. Willst du die Folge noch eine Viertelstunde machen, oder? Spoiler. Ja gut, mit meinen... Zwar jetzt sind es schon 28 Abonnenten. Merci an Varo, der hat mich gepusht. Doppelt so viele Abos fast. Nein, 10 Danke, mehr. Varo. Aber trotzdem, für... Cool. Ja. Aber jetzt hast du den Stress nicht mehr. Jetzt kannst du nur, wenn du willst. Jetzt kann man Es war vielleicht gut gewesen, dass du mal ein bisschen reinkommst. Und jetzt können wir das paar Aber vielleicht probiere ich mal noch ein anderes Schnittprogramm auf. Hier noch ein Bild. Von was? Ich weiß es nicht. Sag du etwas. Ein Pilz, der brennt. Das mit Feuer. Tut einfach in dieser Folge alles brennen. Es fährt am besten, es fährt ja schon an brennen. Es hat Freude auf die Folge, die heute kommt, und die ist wirklich cool. Sie haben mir voll Mühe gegeben. Man sieht es eben nicht so, wenn man es schaut. Ja. Es geht alles so schnell. Aber manchmal siehst du einfach, du bist wirklich eine halbe Stunde an einem scheiß Bild. Ja, das ist schon so. Auch ein Bild ist schon verdammt aufwendig, aber wir etwa 10 oder was immer, verdammt viele Bilder einblenden. Ja, es geht zwar etwa 5 und so, aber das eine ist halt noch ein Video. Beziehungsweise ein tanzender... Was ist das? Ein tanzende... Ein tanzendes Säule mit einem Krönchen und Flügeln dran. Oh nein, hast du es wirklich tanzend gemacht? Ja, ich habe es ein bisschen gestohlen, es ist nicht genau so gekommen, wie ich es wollte. Ja. Also, merci an Marc, der hat mitgespielt, der es hat gehostet, Werbung gemacht im Text. Es ist es nicht eingeblendet. Nein, es war cool gewesen. Ja, für das erste Varo Schweiz auch nicht so schlecht, aber verbessern kann man gerne. Ja. Das würde ich sagen. Das war es mit Varo, Team Fitzbär, Rest in Peace. Rest in Pizza. Lava-Tod ist der geilste Tod. Schreibt Hashtag wir sind hure heiß, bitte. #wir sind hure heiß. Danke. Ciao, ciao. Merci. Ciao, ciao. Oh, Siro, ich liebe dich.